Kann ich sagen, dass mir alles gut gelang und ich hätte gesiegt jedes Mal? Kann ich sagen, dass ich jede Versuchung bezwang und doch war es mir nie egal? Ich hatte schon ziemlich viel Kummer, doch niemals so viel, dass ich die Hoffnung verlor. Der große Ärger, der ganz große Ärger, steht mir wohl noch bevor. Schon oft hat der Wind an den Dächern gezerrt, doch meins hielt bisher immer stand. Andern hat er ihr Leben in Scherben gekehrt, doch das war in einem anderen Land. Auch ich stand schon da und es hat mich durchweht, so dass ich unheimlich froh. Doch der große Sturm, der ganz große Sturm, steht mir wohl noch bevor. Und als der Fluss übers Ufer kam, was ich im Fernsehen sah, war's nicht meine Habe, die er mit sich nahm, und doch kam's diesmal schon sehr nah. Ich kam bisher immer noch glimpflich davon, fand immer ein schützendes Tor. Die große Flut, die ganz große Flut, steht mir wohl noch bevor. Die große Flut, die ganz große Flut, steht uns wohl noch bevor. Also euch, die zuhörst du einen Schub, das hat einen Ablegd Gottes und zuhörst, die sich gleich Ziel ist es ein Ablegd aus, Ich hab's dir ge Одcn Salts gest